Herzlich willkommen für eine neue Edition von ADR Tele. An heute sind Hauptüberschriften von dieser Sendung. Überfall, Messerpickereien an einer Formen von Kriminalität an der Minetmetropol gehen immer mehr häufig. Die ADR-Sektion fordert dafür den Schäferrot ab, für endlich zu handeln. Eine Renaturierung von der Sier bei der Freier Cité Sierdal ohne Sinn und Verstand an die Fauna und Flora sogar schuld, wirft froh ab, wie das Umweltministerium so schlechte Projekt überhaupt autorisieren konnte. De Jean Asselborn verleiert schon an Hosen, wie der Fraktionspräsident Fernand Cartheiser die Pausepolitik erklärt. Die Realität am Platz unrealistisch Sondesreden an Sache Weltklimakonferenz vom Frieden Kolb, an die geht gewohnt, für wer Krisenpolitik aus dem Land immer mehr schuld. Weiter Themen an dieser gut gefüllter Sendung, der Nordstreik Chaos bei der Bund, die sich weiter entlang zieht, den OECD-Rapport über die Covid-Gestion aus Sicht von der ADR, die besten Aussagen vom Präsident von der Adrenalin auf einer offiziellen Table Ronde, ein Stück Lützeburger Geschichte mit Fakten, die nicht an den Geschichtsbüchern stehen, an einer interessanten Themen. Wir sehen immer mehr zu wat Krisenpolitik von Gambia, CSV und Piraten feiert. Die europäische Industrie und auch die Lützeburger haben enorme Probleme. An die Kosten vom Krieg, an die Sanktionen für das Lützeburger Staatsbudget kommen geschwind und 2 Milliarden Euro rund. Eine Politik, die nicht sinnvoll und auch nicht durchgehalten kann gehen. Der unterstützt natürlich, dass alle Hilfsmaßnahmen für die Lützeburger bestehen bleiben und möchte sich am Parlament weiter dafür stark, dass die einzigen Lösungen ein Waffenstillstand und Friedensverhandlungen sind. Wir können froh sein, dass ein Sozialdialog hier am Land funktioniert, mit einer Tripartitkommission, die arbeitet möchte. Aber wir wollen als ADR aber ganz klar unser Projekt durchlegen. Wir haben hier ein Gesetz, es steht am Titel von dem Gesetz, das Herr Baumeister noch präsentiert, causé des hausses des prix de l'énergie causée par l'agression de la Russie contre l'Ukraine. Nee, nee, das sind die Sanktionen, wo das so ist. Das, ja, das gehört zu der politischen Ehrlichkeit. Wir hatten den 24. Februar, hatten wir 2 Optionen, für die Krise zu reagieren. Wir hatten einen russischen Angriff gegen die Ukraine. Wir hatten 2 Möglichkeiten. Wir hatten die Möglichkeit gehabt, direkt an den Weg von Verhandlungen zu gehen. Das ist auch angefangen gewesen. Und das verhindert ging durch die Intervention von einer Reihe von Staaten, die das nicht wollten. Oder wir sind auf den Weg gegangen, den leider gewählt ging, nämlich ein Krieg als Sanktionen. Und ich will nicht sagen, das ist eine Katastrophe. Es ist eine Katastrophe für die Ukraine, mit Zehntausenden von Toten, sowohl Ukrainer wie auch Russen natürlich. Es ist eine Katastrophe für ein Land, das heute zu großen Teilen zerstört ist, dem seine Infrastrukturen futtig sind, dem seine Ökonomie auf Jahre nicht mehr funktioniert, wo Hunderttausenden oder Millionen Leute müssen sich an das Ausland refugieren gehen. Der Krieg ist eine Misere ohne Ende. Und das ist etwas, ja, und dafür lässt das nur, ich weiß, das fällt dir schwer, das verdroht er nicht gut traurig zu hören. Wir hätten sollen so sehr wie möglich auf den Weg von Verhandlungen gehen, dann kommen nicht auf Sanktionen. Und ihr könnt sicher sein, die alle gut, die hier Banne protestieren, die können sicher sein, dass der Präsident Biden nicht an den nächsten Wahlkampf mit dem Ukraine-Krieg. Es ist sicher, dass Pressionen für Verhandlungen ganz sehr gehen, und man lädt für all das, wo man die Chance verpasst, um Menschenleben zu retten und das Tod zu verhindern. Ich will es just hier so, mit all dem, was wir hier machen, was wir auch für Lützeburger Konsequenzen, für die Leute hier im Land, mit der Inflation, die könnt ihr nicht von nicht. Das ist der Druck durch die Energiepreise, die Sanktionen, die geholt werden. Das könnt nicht von nicht, das ist nicht vom Himmel gefallen. Von der will vorstellen, da stellt froh, wird der Präsident antworten. Nun ist noch Zeit für zu antworten, aber brüllt nicht dazwischen, ich will ich mal kurz sagen, was die Moyen, und das ist nicht ADR-Preis, das ist Politico, steht über Konsequenzen für unsere Ökonomie, europäische Ökonomie von der Politik, die dir matt droht. Transatlantic Showdown.
Indeed, Europe is facing a double hammer blow from across the icy Atlantic, where its supposed partner, schreibt Politico, the United States has adopted policies that, whether intentional or not, amount to full on-shakedown of EU industry. Europäische Industrie geht rüber an Amerika. Wir haben eine Delokalisierung von europäischen Industrie Richtung USA, immer andere mit den Energiepreisen. Am Blick bezahlen wir 4-mal mehr, die europäische Industrie 4-mal mehr hoch Energiepreise wie die amerikanische. An der Dauer sind Schätzungen 3-mal mehr hoch. Wir haben ein Desinvestment in Europa. Wir ruinieren als ökonomisch Zukunft an dummer da auch die Möglichkeit Suen zu verdelen auch an einer sozialer Umdelung. Wir machen als Ökonomie futti wennst enger falscher Politik. Ich will ich auch mal zu Summe rechnen ein Budgetdefizit hier am Land, wenn ich mich gut erinnere, leidet am Zentralstaat bei 2,4 Milliarden darüber der Budgetsrapporteur kann man das konfirmieren oder mich korrigieren, wann ich soll daneben leihen. Just die Maßnahmen, die man geholt haben, wie die Sanktionen aufzuführen. Und wir sind dafür, also dass man Sanktionen aufführen, wenn man Leute natürlich nicht am Stich lassen. Aber just für ich mal zusammen zu zählen, über den Daumen. Projekt 8000a, 308 Millionen. 8088, 390 Millionen. 8019, 225 Millionen. 8102, 500 Millionen. 7.980, 125 Millionen. RTL-Informationen nur KTWA, Reduktion mehr Prozent, ich meine, Herr Baum hat dafür nur geschwert 317 Millionen. Wir haben Waffe geliefert, 72 Millionen plus noch über die sogenannte European Peace Facility, wir werden bei 100 Millionen ungefähr leihen. Mission für die Ausbildung von ukrainischen Truppen nur mal 1,5 Millionen. Humanitär Hilfe, die wir absolut begrüßen, ungefähr 8 Millionen. Wir kriegen noch Gesetz über Altersheim, ich meine, das tun wir nicht dran. Wir leihen ungefähr bei den Maßnahmen, die wir bislang geholt haben, bei 2 Milliarden. Das ist die Größenordnung von den Maßnahmen, die wir geholt haben. An der Schluss ist evident. Wir machen eine Falschpolitik, für die Ukraine, weil die Leute in der Situation wir machen eine Falschpolitik für das Land. Und wir als ADR machen darauf aufmerksam, dass wir bis 2 Milliarden ausgehen haben, ohne dass der Ukraine geholfen zu haben. Merci, Herr Kartheiser. Kriminalität an der Stadt vom Land hält leider immer mit zu. Das zum an unserer Hauptstadt, gerade wie auch zu Esch Ursicht. Etwas war den auch zum Deal an der Presse von den letzten Wochen an Urstuhle kommt. Die ADR-Sektion fordert, dass Terrain endlich etwas geschieht, für das die Bürger sich nicht mehr als Sicherheit können fühlen. Das ist ein größtes Problem, was die Sicherheit angeht, hast du gewusst. Das Messerpickerei, Klepperei, bewaffnet Überfall. Wir fanden es gibt nicht Sinn, dass er in einer gewissen Auszeit fertig muss, für allein rauszugehen. Wir sind hauptsächlich der Meinung, dass die Polizei über nötige Mittel zur Verfügung gestellt soll kreieren, für gegen Banden, kriminelle Organisationen und Drogendealer vorzugehen, wie zum Beispiel Pfefferspray-Ersatz, Platzverweis können auszustellen oder halt eben mehr Kontrollen. Interessant ist doch, ob Brennpunkte heißt, verschiedene Karten Privatsicherheitsfirmen anzustellen, die der Polizei eventuell könnten in den Arm greifen. Zogol hat doch d'Aggressivität vun einzelne Personen, die an Esch Matzen am Dach regelmäßig op Leiit durchgehen. Ich war mit ménger Durchstau AW zu Esch an der Größ Gas. Und du könnt man eng Person entgegen gelaufen, wird man ganz einfach Zigarette gefrot. Die Person keine Zigarette mal lädt. Und du goufst direkt ugeschwert wie ein Malsain. Ich fand das nicht ganz normal, dass es so sehr geschehen. Et gesäit aus, wie wann Politik den Deckel op Teefechkeet vun de Kriminalitätsfäll hält, fir dats dann net soviel und d'Öffentlichkeit respektiv an Press kommen. Gëtt viel verstoppt hier am Land, weil das kein gute Bild für Lützburg. An den schmengend Leute müssten wissen, was genau geschieht, nicht nur zu Esch, aber überall.
Der rapport von der OECD, den Gestion von der COVID-Krise am Land ënner d Lupp geholt huet, ass méi nuancéiert wie dat, wat d'Regierung als Glewen doe will. A fir iwwer die Einzelkritiken am Kader von der COVID-Krise zu schwätzen, begräßen ich den Chef Engelen. Chef, wat ass an Dingen an die wichtigste Kritik? Dat is die Heichzahl van Affer an den HEMA van der Niederlegten hauptsächlich, dus trotz enger strenger an Mënschen onwehrdiach Isolation, dat ass der obwohl der OECD opgefallen, méi wat hier nicht opgefallen ass, sie verleiert Kewurdrewer, dat die zuständig Familienministerin hier Responsabilität an dem Domain nicht überholt hat. Demals hat die ganz Opposition geschlossen, hier Rücktritt gefordert, weil da war leider nicht angetrat ass. Gene och dat der hat natürlich den Rücktritt gefordert von der Familienminister. Der rapport von der OECD ass der och net objektiv an net die richtige Instanz für so eng Etude zu machen, an as also echt ein Gefälligkeit se Enquete am Auftrag von der Regierung. Ne? Ja, da das richtig lcht eng neutral und objektiv Evaluation wird die Regierung nicht kommen, dat immer der Glaubwürdigkeit von der Politik dobause schëllig. Mir war in der Woche muss so, was CSV betrifft. Sie waren auf viel streng. Maßnahmen, zum Beispiel, sie wollten den Tracing-M abfeiern. Tracing-App, ja, wohl verstanden. Aber bis zu einer allgemeinen Impfpflicht. Ja, an der ass war auch noch immer dafür, dass Impfungen absolut freiwillig musste bleiben. Sie hat dabei erinnert, dass die Regierungsrhetorik das Land gespleckt hat an die gut Geimpften, und auf der anderen Seite die Base-Impf-Skeptiker. Das hat viel Schuld gemacht. Aber. Ja, das ist richtig. Wir waren immer für freiwillige Impfungen, aber gegen eine Impfpflicht. Die Regierungsrhetorik, die abkommen ist, für die Geimpften und nicht Geimpfte gegen den zu stellen, als wohl ganz schlecht ankommt, und hat auch viel Schaden gemacht. Leute, die sich nicht wollten impfen lassen, rufen ausgeschlossen vom sozialen und kulturellen Leben. En plus hat sie nach Mister für Schaffen zu gehen, da Tester bezahlen. Wir müssen aber sagen, dass keine Transparenz ist bei den Impfnebenwirkungen und noch keine Transparenz ist, was den Impfstoff sich überlangt, an puncto Überdrohen von Krankheiten auf einer Längden. An einer Demokratie muss immer Platz sein für andere Meinungen und für Protest. Wo ist dort Toleranz, von der immer so groß geschwärzt wird, draußen an der Heibannen? Leider hat mir auch erfüllt Artikel gegen Impfskeptiker fehlen an großen Zeitungen. Presse wurde größtenteils alles ähnlich wie nuanciert oder gemäßigt. Misst sie sich auch nicht mal an erfreuen. Jahrzehntelang war die sogenannten Cité Sirdal zu Wecker, ich Handfleck. Lo entsteht do ein Bauprojekt für ganze 135 Millionen Euro für rund 500 Einwohner vom Fonds de Logement. Die geht aber recht frühestens an 6 Jahren fertig. Kondition dafür war, dass als Kompensation eine Renaturierung von der Sier gemacht wird. Der geht aber ohne Sinn und Verstand durchgezogen und bringt der Natur gut nichts. Den Umweltminister hat einmal mehr versucht. Das Minister sagt, muss kompensiert, was gebaut wird. Was haben sie gemacht? Sie haben 4 weggerappt, was schon für sich schon nicht gut ist, weil dadurch ist das Niveau von der See einen Meter aufgesenkt. Das heißt, die Bäume, die oben drauf stehen, die kriegen ein bisschen Schwierigkeiten, für ins Wasser zu kommen. Was viel mich schlimmer ist, hier sind Hunderte, für nicht so Tausenden Tonnen Stein verschafft gehen, für etwas dort zu konstruieren, was kein Mensch versteht. Das Bett war vielleicht 4-5 Meter breit, das hat 20 Meter. Da können die Mussel an normalen Zeiten da durchkriegen. Das heißt, die Fische, die wollen rob, die kommen noch quasi dort durchsteigen. Da ist so wenig Wasser, was da lebt. Kommen nicht da durch. Das ist eine andere Sicht, die ich habe. Weil wir wissen, dass hier auch ganz viel geht. Wenn ganz viel regnet, könnte es aller Regel passieren, dass Steine, die nicht genug verankert sind, dass diese Schlüssel loslesen und dann entsteht daraus
irgendwie so Schneeballeffekt. Wann fertig als immer die ganz streng innen am See läuft, da gibt der Stau do und dann immer die Schei City in der Wasserstunde. Das heißt, hier schrecklich viel Steuergeld verbrannt. 2 Millionen, gell? Ja, 1,9 und ich scheieren Mist Gemeng Biwer 4 scheißen, sie kriegen sie zwar vom Umweltfonds oder vom Wasserfonds. Aber die Situation ist absolut verschlechtert. Das war für eine ganz normale Lauf von der See, den lo schon 200, 300 Jahre so war. Und wir haben eine Situation, die viel so gekostet hat und schlechter als wie sie früher war. Et besteht een dringende Verdacht, dat Bürokraten aus dem Minister de Renaturierungsprojekt ausgeschafft hun, ohne je selber op der Platz gewircht zu sinn. All Mënsch de fest mat 2 Fées im Boden steht, se dat du ass Unfug. Dat kann nëmme sinn an engem Land, wat am Geld schwimmt, wo d Geld derft ze Fënster ausgeheit ginn. Ech me an de politisch Responsabel noch der Reproch, dat ze net genug hire Administrationun op Fanger kucken. Also dat du dat der für Mënsch de responsabel denkt, den noch bësse gesonne Mënschverstand huet, net autoriseieren. Ech soll nun dat Biwer Gemengheit näm Gebet krit huet, dat gesot krit hunn, Dir muss dat do mecher, sos krit keine Genehmigung. Aber dat huet lächt den Enz mat Umweltschutz neiich ze doen. Wann se lo gesot hätte mit der muss an der neuer Siedlung, dat gët ja wirklich groß van den Datei guckt. Der muss soviel Beem do planzen, fir Schier zu hunn, fir dat Temperatur de Summer net zo heich geht oder so. Absolut d'accord. Aber wofür muss sie hai Beem wäch gerat gehen iwwer ein ganz lengt an dann Hunderten von Tonne vu schwere Steng, wo kommen sie hier, wieviel Energie geht do schon drauf, fir sie zu brech, fir sie einzubringen, fir sie anzubauen. Für eng Situation mich schlecht zum wie sie fir dro wär. Dat kann der kein Mensch erklären. Wieso ich wesen net wie verbrach huet. Schiede Fall dat das Freier uns dat immer Schilder genannt, also Schildbürgerstreich, ja, ich kann ihn nicht nennen. Nodems den Eisenbunstunnel op der Nordstreck tcht Kautebach a Wölverwolz an den Koop gefall ass, dominéiert am Eislik de Chaos am Verkeier. Nach bis op manst Ostren dauertet den CRL no, bis den Tunnel nees opgeht. Seit Main können Leiit aus dem Norde vom Land lo net méi wie gewöhnt am Zuranstaat fuhren. De Weh op d'Abicht oder an Schoul ass fir viel Leiit scho ball eng Tortur, an das keng Ausnahme, dat Personen bis zu 5 Stunden a méi am öffentlichen Transport verbringen. An eis die Fall zo gedroe gin, wo Lisseschüler vun der Schoul bis heich an Eislik der mussssen Zeit verleeren, dat sie se schoulech überhaupt nicht mehr richtig vierberede können. Nicht mehr genug Zeit für Hausaufgaben, für Prüfungsvorbereitungen, auch für Freizeit gönne zu schwätzen. Auf widersprüchliche Informationen dann auch, wie den Tunnel darum soll abgehen. Es schenkt so bald noch nicht. Den Ausbau vom Schienenersatzverkehr ist nicht gut. Wenn der Minister Bausch 70 Millionen Euro aus Suen an Kriegsgerät für die Ukraine investiert, hätte mir als mehr Erfolg gewünscht für einen mehr breit abgestalteten Schienenersatzverkehr. Als Partei mir proposiert eng iwwerregional Organisation mat Ersatzbusser zu garantieren. Das nämlich kein Geheimnis, dat doch in allen Ecken u Chauffeure fehlt. Mir auch de Problem ass net vom Himmel gefallen. Et gouf schon iwwer die lächt Jore verpasst, de Statut vom Berufschauffeur opzuwerten, hinnen die nötige Formation an Unterstützung zukommen zu lassen, als sie nicht allein zu lassen, was Bedenken über die Sicherheit am Beruf angeht. Weil das nämlich traurige Realität, dass die Chauffeuren immer mehr Opfer von Gewalt gehen, als sich am Bus nicht mehr sicher spüren. Los sagt der Minister Bausch, es geht wo Chauffeure fehlen. Ja, das stimmt, es fehlt u Chauffeuren, für einen Schienenersatzverkehr auf den zu stellen, den den Nummer verdient. Mir war hier nicht die letzten Jahre Transportminister. Wie konnte dann überhaupt so weit kommen? Seit Jahren klont Berufschauffeuren über die Arbeitskonditionen. Ein Entgegenkommen für Seite der Politik in Existenz. An die Haupterkenntnis, die mir aus dieser Situation ist sehen, ist schon viele Leute bekannt. Am Vergleich zu dem, was dann andere Bezirke gelegt wird, aus dem Norden der Regierung doch ziemlich egal. Die unmögliche Verkehrssituation, Weigerung, doch endlich eine feierspurig Nordstraße zu bauen, die blut notwendig ist. An andere Bezirke wäre so ein Straße gut kein Thema. Am Norden geht das nicht. Auch die Forderung, den Schienenverkehr mit breit auszubauen, an Platzweise eine Weiterspur zu bauen, fällt auf die Ohren.
Für wat muss soviel Eislecker alldach an Staat schaffe führen? Wäret hinnen endlich echt gemerkt mat der Dezentralisierung ergefen elo wirklich mal wichtig Administrationen auch an den Norde vom Land kommen, da müsste viel Leid die lang Reesne Dach für Dach opschulden. A viele Eislecker sie gezwungen, elo am Auto op Schaft zu führen, weil sie aus Zeitgründe können op den öffentlichen Transport zurückgreifen. Und natürlich verdeiwelt die Geringpolitik auch d'Auto führen, mischt Auto führen bewusst mit teuer. A wie will die Regierung dann, dass Leute am Norden überhaupt noch op Dabisch kommen? Zu Fuß, mam Velo, wie sie dazu gerne predigen, ich gebe die Regierungsmembre mal allöten. Alldach von Tratten oder von Bünzelt oder von Huldang, ob hier Abisch zu kommen. Ich denke, da wäre das Problem sehr gelöst. An dem Sinn machen wir den dringenden Appell und die Regierung, wie wir das schon so dachs gemacht haben, den Norden vom Land nicht mehr als Stiefkant von Lützeburg zu behandeln. An enger Aktualitätsstunde an der Chamber gonge dem Resultater vun der Weltklimakonferenz COP27 an Ägypten. Klortextei vum Fred Koip, de vun engem Evenement mat de paar 100 Leiit geschwert huet, déi durch schei Sondesreden gehalen hunn, die quasi neicht mat der Realität ze den hunn. Am Katar als WM zu Sharm el-Sheikh als COP. Wie schein war de Geleck fir solle Goete. Et schein so ze sinn, dass grosse Evenementer wie eng WM noch ein COP so weiter dazu benutzt, gin den Image vun international kritisierte Regimer fir mal fein auszudricken, opzepolieren. Da get kritisiert und das auch richtig. Wir haben dann 1,2 Millionen Gäste op der WM am Katar, haben 40.000 Leute zu Sharm el-Sheikh, natürlich auch all mam Flieger. Schwees plus minus wat die 1,2 Millionen Leute am Katar op der WM machen, respektiv wat ze net do machen, weil ze net machen. Dir für mich froh mich dummer ganz einfach hei, wat machen déi 40.000 Leute zu Sharm el-Sheikh? Wie lebt so ein Konferenz auf? Das ist ganz schwer vorstellbar bei so viel Leid. Wie können die vielen Aktivisten, Vertreter von Organisationen, die sicherlich motiviert sind, sich überhaupt abbringen und auch eventuell ihre Protest ausdrücken? Die Frage muss sich mal stellen, und überhaupt dann noch, ob so ein Kopf, wie es lo heire Menge war, und nächstes Jahr Mass, ob da überhaupt noch zeitgemäß ist. Am Endeffekt sind ja aber vielleicht 100 oder paar 100 Leute, die du wirklich matt entschäden. Matt entschäden, also so groß wird, wie Entschädungen gehen dann do getroffen. Wir repetitiv COP-Konferenzen, und wir müssen als frohe Wette nutzen davon heraus. Wie viele Länder drohen da überhaupt alles matt? Zielwert soll erreicht gehen, geht nie erreicht. Leben Länder, die da sind, überhaupt da drohen. Anders immer dasselbe Resultat, Enttäuschung, Ziel aus der erreicht gehen. Für was geht Ziel nicht erreicht? Was sind die Argumente von den Ländern, die so, sie wählten nicht matt machen? Was sind die Argumente, und das ist noch mehr interessant, von den Ländern, die zwar so, sie wählten matt machen, mir Wirklichkeit gar nicht matt machen. Es gibt ein Fondsgeschäft, wo verschiedene Länder, die Industrieländer, für schier Verluste sollen abkommen, die man Klimawandel zusammenhängen sollen. Ein kleinere Macht, die ich nicht gemacht habe, wir schwätzen da ganz besonders von Naturkatastrophen. Ich hatte gesagt, ich hatte die Chance, in meinem Leben auch pro Jahr Klimatologie zu studieren, und da ist immer ganz viel Wert darauf gelöst, den Unterschied zu machen zwischen meteorologischen Phänomenen und Klimatologie. An Klima selbst war die war lange Zeit geguckt, meistens über 30 Jahre, während Meteorologie vereinzelt Evenementen betrifft. Und das ist relativ schwierig, für Leute so eine Überschwemmung in Pakistan als durch den Klimawandel bedingt. Wann das mir oft wirkt, wann das mir heftig wirkt in der Zeit, da kann ich das sicherlich sagen. So wie ich auch kann sagen, wann die letzten 30 Jahre Temperaturen Grad mehr heiß sind wie die 30 Jahre verdrohen, dann haben wir eine klimatische, dann haben wir eine Änderung. Aber ob ein einzelnes Evenement festzumachen, das scheint mir darüber schwer. Was kommt darauf zurück? Ein Fonds geschaffen für verschiedene Länder, dann sind Schädige. Das ist auch schön, mit Golf nicht festgelöst. Das ist ganz typisch für die Gruppen, wie der Fonds finanziert soll gehen. Das ist einfach ein Fonds geschaffen, geht mir, wen lädt da noch etwas dran an? Ich meine, das ist aber die essentiell froh. Wie gesagt, Finanzierung aus, so wie bislang, wo die meisten nicht bezahlen, wo just der Bruchteil von dem, was angekündigt wird, was versprochen wird, dann effektiv zu summen könnt. Und da bin ich Diana froh,
wo die Gelder dann auch gene hifleessen, da das nach méi kompliziert. China will net bezuelen. China ist fleißig am Baue vu vielen neuen Kohlekraftwerker, fleißig am Rupsetzen von den Emissionen. China seht et für ein Entwicklungsland. An dommer mussten sie natürlich net mat bezuelen. Das ist ein gutes Argument. Das geht dann so hingeholt. Wir bezuelen never. Vielleicht doch nicht, wenn man suen hun. Summa summarum, ja, viel Geschwätz, viel Enttäuschung, wenig Resultat. Wenn es so dann so ist, wie die verschiedenen Klimamodellerer mengen, da wird der Mensch diesen Prozess nicht abhalten können, und schon gar nicht stoppen. Wäret dann nicht einmal geboren, nicht immer einfach sich enttäuscht zu weisen oder so koppen, mir ehrlich zu sehen, an die Fakten an Dance gucken, an vielleicht eine andere Piste anzustellen, eine Piste, die mehr Richtung Forschung geht. Beispiel Atomkraft. Für was geht dann von den Leuten, die wirklich wollen CO2-Emissionen verhindern, nicht gesagt massiv an Atomkraft investieren? Das ist ja aber für das Problem eine Lösung. Geht das nicht die beste? Probiere Methan und CO2 anzufangen aus der Atmosphäre. Und dann denke ich, wie ein Land mengt da wirklich seriös op der Kopf mit der Vermeidung vom CO2. Halt nicht nur besonders reden, wie verschiedene es machen. Da sind da viel die so schöne Sachen, die schwätzende Leute schön. Wir können denen wirklich trauen, mengen die da doch wirklich, wie sie da so. China, Indien, die USA. Du hast noch immer China first, India first, America first. Übrigens auch mein Präsident Biden. Das ist die Realität. Und als die EU vielleicht besser, oder mir Lützeburg, wir haben ambitiöse Ziele. Wir erreichen die auch nicht. Es sind Ankündigungen. Meinet, den Ausstoß von CO2 ist effektiv hier am Land 2020 und 2021 aufgegangen. Ja, wir hatten Lockdown, wir hatten Covid-Maßnahmen, wir hatten Telearbeit. Wo geht es darum? Europa. Das ist die Realität. Und nebenbei gesagt, und das ist so vielleicht krass, wir sollten mir auch als Lützeburger die Ziele erreichen, hey, und nur noch vielleicht als Nachbarn in Deutschland, so wird das leider Gottes, und das ist die nächste Enttäuschung, Weltklima, wenn wir die Entwicklung gucken, ganz genau so viel nutzen, das heißt nicht. Das ist schön, aber das ist die Realität. Und der Kumpel von der Absurdität, das ist auch schon gesagt gehen, und ich meine, da sind wir uns aber ein bisschen eins, dass die nächste COP dann nächstes Jahr zu Dubai ist. Dubai. Na ja, dann fliegt auf Dubai. Bonne chance zu Dubai. Merci. An der Chamber ass de Simon doch nees deitlich ginn, fir wat de Fraktionspräsident Fernand Kartheiser e besseren Außenminister wär wie de Jean Asselborn, och rhetorisch gesinn. Dat ass fir de Frieden fir en En vun de Sanktionen mat Russland a fir de Respekt vum Asylrecht. Dir alle goer verdedigt Sanktionen erlaubtet der ADR, dat die vorzustellen, ob dat eng sinnvoll Politik ass, wie wat soll man Eisleit leidelose fir Appes den Effekt net errecht. Wie wat soll überhaupt Appes Fiieren, wo het doch besser wär zu probieren Frieden herzustellen, wie man Blohai proposéieren, immerem proposéieren am Plaze Krichfirun zu feieren, den Leid an Not an Europa bringt. Mir hunn eng einer Politik mir schummen als net dafür, wenn man so mir stehen einfach, die steht op der richtiger Seite von der Geschichte. Ich bezweifle dat, wir stehen op der richtiger Seite von der Menschlichkeit an der das Bwert. Mir hunn ha Zeit lebt do philosophische Pur zoen. Wir sind net op der Seite vom Herr Asselborn senger Politik auf viele Punkten. Den Herr Asselborn wees dat mir hat den Dacks gelehnt, heim den zu diskutieren. Aber am Noen Osten, Herr Asselborn, wünsch ganz klar so, dat mir die Diabolisierung von Israel net mat drohen an Lützeburger och net. Die meisten Lützeburger wünschen sich doch nicht ernst für gerechte Frieden, wo sowohl Israel wie auch den zukünftige palästinensische Staat können modernen leben
an einer gegenseitiger Unerkennung vom Existenzrecht. Also solange man das nicht tun, die Unerkennung vom Existenzrecht, kann nicht der Frieden nicht gehen. Merken dann nicht nicht mit die einseitige Analyse. Wir müssen gegenüber den zwei Seiten, auch da in der Verkurt vom Frieden sehen, auch gegenüber den Palästinenser an ihren auch mehr radikalen Elementen, weil das ist den einzigen Weg, wo wir aus der Situation rauskommen. Mit der UNO, die schwätzt von feministischer Außenpolitik, ich will etwas sagen. Wir hatten nicht gefroht, weil das ist aber immer an der Diskussion der Diplomaten, ob Lützeburg doch nicht mitgestimmt wird, wie das den Iran kann Member gehen an der UNO-Kommission für Freiheitsrechte. Weil das wird geschwert. Am Juni steht an der Question parlamentär gesagt, dann hat dir die Decision nämlich geholt, Herr Minister. Das kann ich nicht so, nicht für ein Geheimwahl, ich kann das nicht konfirmieren, nicht dementieren. Mit der so, da ist aber wo den Iran soll rausfliehen aus derselben Kommission für Freiheitsrechte, ob dir das dann unterstützt. Weil du hören wir, dass die paar Länder das unterstützen. Wir unterstützen Lützeburg, dass den Iran ausgeschlossen wird aus der UNO-Kommission für Freiheitsrechte. Weil wir wären du dafür als ADR. Wir wären du dafür. Wir haben noch, wisst ihr, und das ist auch ein wichtiger Punkt, eine ganz andere Position für dich an der Migrationspolitik. Nicht am Asyl. Aber den Asyl als etwas wird wirklich eine Errungenschaft als eine menschliche Errungenschaft, die wir alle gut akzeptieren. Ein Mensch, der verfolgt wird, der soll keinen Schutz finden. Aber nicht, was wir nie akzeptiert haben sind 2015, als eine unkontrollierte ökonomische Massenimmigration in Europa, die eben illegal ist. Das haben wir nie akzeptiert. Und wir wollen noch keine anderen Lesungen, keine Automatismen in Europa. Wir wollen das nicht mehr akzeptieren, das nicht, wir werden nicht bekämpfen, wir wollen die Leute zurückschicken, die kein Recht auf Asyl haben oder das Recht nicht mehr brauchen. Da haben wir eine fundamental andere Meinung. Aber was wir konstatieren, Herr Asselborn, dass das immer mehr Länder in Europa das mitmachen. Am Anfang hat vielleicht nach 18, 20 Länder, am Blick oder eng Handvoll Fleisch nach, die das machen. Die sieht geschwind eine Länge richtig an Europa, aber wenn das ist, da sollen sich doch vorstellen, ob das ist die anderen Länder an der Immigrationspolitik, die setzen Kriterien, die so wie bei uns racken, die muss ein gewisses Qualifikationsniveau haben, die muss sich können integrieren, die muss einen Spruch lehren, die muss heim, muss sich beholen, muss Gesetze respektieren. Was wir machen, als wir holen jeder ran, und wir bauen Foyer nur anderen, wie immer mehr Leute abzuholen. Wir als Aufnahmekapazitäten, ja, direkt, ich mache den Satz fertig und dann ganz gerne, nicht mehr froh, wenn ich kann am ersten Bund diskutieren. Als Aufnahmekapazitäten, Herr Asselborn, sind immer voll. Als Integrationsmöglichkeiten sind immer schad gehen. Wir packen das da nicht mehr. Und nur antworten Sie ganz gerne, ob froh oder ob Kommentar von der Inhalt. Nee, Herr Kartase, stell nicht die präzis froh. Letztes Jahr am August 21. Wisst ihr gerade so gut wie ich, was geschieht aus dem Afghanistan. Als Lützeburg Land war die Hälfte Leute, die dem Tod an der gucken, was nicht aus dem Land rauskommen, zu helfen, für sie bei euch zu kriegen, an nicht Konditionen zu stellen, wie eine Chance zu geben, für ein neues Leben anzufangen. Ich froh. Zweit froh. Was hätte ich da sollen ernst machen, was hat die Regierung sollen ernst machen, was die Leute, die aus der Ukraine an der Europäischen Union gekommen sind. Es wären 9 Millionen in gewissen Moment. Wir haben zu Brüssel 7 Stunden diskutiert, da wisst wir haben das Fond mit der Protection temporaire, an Lützeburg Schützing Dieren abgemacht, wie viele Länder in Europa, die aber nicht die Dieren abmachen, wenn es um Migranten geht, die aus Syrien kommen oder die aus Afghanistan kommen. Und da ist das Problem an der Europäischen Union. Sollte man nicht für eine Länder, ich kenne die Länder, ich kenne sie. Und ich werde mir wissen, dass Bernd wer ein von den Ländern war, die am meisten gehindert haben, dass man Solidarität kriegt. Gut. Ich antworte nicht. Vielen Dank, Asselborn. Du hast ganz recht, weil es schon ein ganz wichtiger Punkt verloren. Wir wären als ADR wahrscheinlich zeitlich, wenn ich die Reden vom 24. Februar oder 25. Februar rekapitulieren, die in der Chambre gehalten haben, die erste Partei, die gesagt hat, wir müssen die Ukraine abholen, ohne irgendwelche Restriktionen. Da sind wir ihrer Meinung. Wir haben einen bewaffneten Konflikt an Europa, eine nopische Region, und das ist überhaupt kein Zweifel. Von unserer Seite nicht, und ich bin froh, auch von ihrer Seite nicht, dass das Tieren für die Leute aus der Ukraine groß absehen. An der Ukraine, an einem bewaffneten Konflikt, ja. An Afghanistan oder Syrien. Ja, ich verstehe, dass gespannt sind, ob mein Antwort, Herr Minister, aber da gibt mir eine Chance, aber darüber zu schwätzen. Ja, natürlich merke ich einen Unterschied. Und zwar auf vielerlei Hinsicht.
Dat echt als dat die Regionen dat man echtens als Europa net iedere können opholen, dat ich mir brauchen eng Politik, die lo net nimmen emotional argumentéiert as wie dat bei dir probiert. Wir müssen noch rational gucken, wat können man machen und so weiter. Das ist das echt. Dat zweet als wir müssen Solidarität auch von den Nordbeschregionen gucken, zum Beispiel aus Syrien oder an anderen arabische Staaten, wo man das Problem hatten, für wertvolle Länder wie Saudi-Arabien oder so nicht Leid op von ihrer eigener Spruch, von ihrem kulturellen Hintergrund, von ihrer Religion, für wert sollen die an Europa kommen. Ich meine, das ist auch eine Sache für Politik für die Länder an den Regionen dann zu sensibilisieren. Ein dritte Sache, also wir müssen ganz kritisch gucken, wer der Silgren sind, wer der schmecken einen gewissen Unrecht, verstehen Sie, wenn ich wert, ich meine, das Argument ist ganz klar, Solidarität von den Nordbeschregionen. Ein dritte Sache. Wir müssen immer ganz genau analysieren, mit welchen Ursachen wir Leute abholen. Wir haben zum Beispiel an Eritrea, ich weiß, dass da ganz großzügig sind mit den Eritreer, die desertieren. Wir am internationalen Recht als Desertion kein Grund für Asyl. Das muss ich einfach immer sagen. Das heißt, wenn wir von Asyl schwätzen, berufen wir uns auf die Asylrechtskonvention von 1951 primordial. Das ist die erste Referenz, da gibt es noch andere Rechtsinstrumente, die ich gucken kann. Mit dem Sinn vom Asyl, also nicht die nationale Legislation am Sinn von der nationaler Sicherheit nicht zu respektieren, das ist nicht am internationalen Asylrecht. Gelieft? Haben wir da doch mal die Menschen aus der Ukraine, die fortgelaufen sind. Also, da muss ich mit der ukrainischen Regierung gucken, ob die Männer von 18 bis 60 Jahren abholen. Ja, das ist aber das ist eine Regierungsdecision, mir ist so nicht just wie am internationalen Recht ausgesagt. Ja, ich wollte noch weiter mit den Einzelfällen schwätzen, mit Afghanistan. Afghanistan, wisst ihr, wir haben die Bilder alle gut in Erinnerung, das war ein katastrophalen Eschec. Ein katastrophalen Eschec vom Westen. Wir haben die Bilder gesehen, wie da Leute am Flughafen und so weiter gelaufen sind. Aber auch da muss ich echt so selbstverständlich, die Leute, die für Lützeburg geschafft haben oder die Lehrer mit Lützeburg haben, müssen wir abholen, selbstverständlich. Ich meine, das steht schon gar nicht zur Debatte. Mir wird aber wichtig als politisch, am Kontext Afghanistan zu betonen. Das ist, dass wir auch dort sind der Jahre wussten, dass das Position nicht zu halten ist. Wie dazu wir hier an der Baupolitik, an der Verteidigungskommission gesagt, was ist denn das Konzept für Afghanistan? Und da sind wir gesagt, ja, wir bleiben da, und wir verlieren als Truppen auf die und die Platz, oder wir machen so und so viel, und schlussendlich wurde es ein Fiasko. Und das ist das, wenn es an eine Krise rangeht, ohne Konzept oder ohne zeitlichen Horizont, das ist auch ein bisschen das, was an der Ukraine kann geschehen, dass das schlussendlich an Platz eine sehr Lesung zu sichern oder eine negociierte Lesung, dass schlussendlich der Fiasko dabei rauskommt. Das sind just 4 Elemente auf einer Antwort, die mehr lang ging dauern und mehr komplex ist. Aber ich will etwas nach einer Person, Herr Minister, was das humanitär angeht, da sind wir einer Meinung. Aber wir machen eine rationale Politik basiert auf das internationale Recht, wo wir als eigene Kapazitäten nicht überzeugen, aber wo wir eine Solidarität leben, die wir auch verteidigen können und die nicht rein emotional argumentiert wird. Chamber TV huet Jurenparteiien fir kurzem op eng Table Ronde invitéiert. An Hai präsentéieren Gich die besten Aussoen vum Präsident vun der Juncker ADR. Wo muss die Regierung direkt agieren, weil die Klimakrise urgent ist, das gesagt ihr auch von News for Climate auf die Straße geht, die Urgenz aus überall zu spüren. Viele mal geschwatzt, aber was wünscht ihr wirklich, das konkret sehr Terrain umgesetzt wird? Ich fange vielleicht an mit Herrn Vorocillo. Also wir fanden ganz allgemein vielleicht ist das ein bisschen streng ausgedrückt, wir fanden, dass die Klimapolitik je nachdem mehr gefährlich ist als der Klimawandel. Wenn wir wirklich 400 bis 2050 oder so klimaneutral zu gehen, dann haben wir ganz realistisch gesehen 2 Auswege. Einkehr wäre der Klima-Lockdown. Klingt aber nicht gerade so super, weil dann sind wir so wie während der Covid-Zeiten, während dem ersten Covid-Lockdown 2020, da konnte man ja hin als Lützeburg, als Land, dass wir eben nicht so viele Emissionen rauskriegen. Mit dünn, wie gesagt, den Horeca-Sektor und alles, das war ziemlich also nämlich weitergegangen. Und die zweite Propos, die
machen kann als halt dat mir Atomkraft eben mé an Atomkraft investieren. Dat mich auch bis schockiert, dass dat von darüber geschwert, dat mir 130.000 Leute zu Lützeburg hun, die eben unter Armutsgrenze oder ënner der Armutsgrenz liewen. Am mir gin aber so all Joer Millionen aus für als international eben Klimaverpflichtungen. Und ich denke, net wäre immens interessant, könnte man so Budgetsposte machen. Und wir müssen noch bemerken, dass eben 50% von diesen Leuten, die eben unter Armutsgrenze oder ënner der Armutsgrenz leben, das sind eben a länger Leute. Natürlich do gebe eng Upassung von der Steuertabelle denken ich wirklich eng Priorität sind. Was sind die Projekte oder die Projekte, wo der so, das hätte ich gern, dass das bis dann von dieser Legislatur umgesetzt wird oder noch wenigstens untermauert wird? Ganz kurz. Also wir wünschen uns ein Konzept, wie zum Beispiel das Staatsbudget kennt, also saniert gehen, dann noch endlich eine automatische Indexierung von der Steuertabelle eben möglich wäre. Par rapport zu den Jungen, da denken wir, dass Studentenhilfe nachher soll überguckt gehen und angepasst gehen. An Sujet, de mir auch jemand zum Herz leid als Sicherheit an der Schule. Im an der Last immer méi heieren für Jugendbanden, die eben Einzel Junker zerklappen. Do könnt Regierung lo net mat wirklich große Proposen spessen den Herr Malstein aus Lokommer zwängt Chief Operation Officer oder so dat dann lo an der Schule gesagt gin. mir bra wirklich mesureuren, wo man während der Dod es stoppe können, dat ich Präventivmesuren an net klinisch interventionistisch. Den Erste Weltkrieg huet op d'Geschicht vu Lützeburg en enormen Impact gehat, a war sozusagen Dreh- an Angelpunkt vun der weiterer lützeburgischer Entwicklung. An dat bis haut. Das eng Zeit, die bis haut zu Lützeburg praktisch net ernimmt gëtt. Et gouf Versicht, alles man Zweite Weltkrieg an dem Has op Nazien zouzudecken. Am muss zogin, das bis haut gelungen. Die Lützeburger Population gouf an der Meinung gelos, dass diese Preisenherz dem Lützeburger praktisch ugeboren wäre. Haut stellt dat sich ganz sicher als eine große Fehlinterpretation heraus. Bei den ersten Nachforschungen stellt sich heraus, dass der Erste Weltkrieg für Lützeburg etwas ganz anderes war. Für all das zu verstehen und richtig abschätzen zu können, muss für dich einen kleinen Exkurs an die Lützeburgische Vergangenheit machen. Das Land war nur der Niederlage von Napoleon an dem Aufzug von den französischen Truppen direkt 1815 dem Deutschen Bund beigetragen. Das war ein Auszug vom Dokumentär «Eng Welt geht ënner», Lützeburg an den Ersten Weltkrieg vom René Flammang, den auch op DVD zu kreen ass. Mir ha vun RDR Tele so nicht merci, dass ihr mat dabei wart. Ihr könnt aus dem Docker noch bei ParTV gucken. Denkt doch dran, für regelmäßig auf unser Internet und auf unserer Facebook-Seite zu informieren. Bleibt gesund, Adi, bis die nächste Kehr.